Hallöchen allerseits. Ich möchte euch heute eine Kawaii Box vorstellen. Und zwar die Kawaii Box vom September 2015. Es ist meine erste Kawaii Box. Ich bin gespannt. Ich habe schon viele Videos bezüglich der Kawaii Box gesehen und habe mir dann gedacht, ich bestelle mir auch mal eine. Dann wollen wir mal gucken, was da so drin ist. Ein süßes Kärtchen haben wir schon mal. Mit einer Liste, was alles da drin ist. Dieses Mal sind es 11 Gegenstände. Und dann gucken wir mal. Ich bin gespannt. Ich habe vorher noch nicht reingeguckt. Mal sehen. Oh, es ist bunt. Es ist bunt. Es ist sehr, sehr bunt. Okay. So. Das erste, was ich will, ist dieses hier. Das ist ein Armbandset mit vielen unterschiedlichen Förmchen, Perlen, unterschiedlichen Bändern. Ja, hier dort steht ein Do-it-yourself Bracelet Kit. Hier sieht man auch ein paar, ja, wenn das Licht nicht so. Ein paar Beispiele, wie es sein könnte. Sehr schön. Die Farben gefallen mir. Sie sind eher pastellig. Das finde ich ja schon mal sehr schön. So. Was haben wir denn hier? Oh, es sieht aus wie ein Eis. Ja, das Ganze nennt sich Caplico Mini Ice Cream Candy. Ich bin gespannt. Sehr gespannt, wie es wohl schmecken wird. Es wird übrigens das erste die erste japanische Süßigkeit, die ich koste, außer Pocky. Pocky habe ich schon probiert. Aber da bekommt man ja auch die Schokoladensorten in Deutschland. Oh. Oh, von den Moomins. Ach, wie niedlich. Eine kleine Geldbörse im Moomin-Stil. Supi. Die ist natürlich sehr klein, grün. Ich weiß gerade leider seinen Namen nicht mehr. Das ist niedlich. Das ist wirklich niedlich. Schauen wir mal. Oh, also sie ist auch sehr schön flauschig. Hier sehr schön flauschig. Steht auch extra Moomin drauf. Sehr schön. Oh, ich habe das damals geliebt. Ich habe es immer und immer wieder geguckt und ach, das war toll. Das war wirklich toll. Ja, gefällt mir. Finde ich sehr schön. Vor allem, weil es so schön flauschig ist. So, was haben wir denn dann noch? Oh mein Gott! Ein Squishy Toast Anhänger. Oh, wie niedlich. Wie niedlich ist das? Ja, ein Kawaii Toast Squishy Charm steht auf der Liste. Oh, das ist ja niedlich. Ich liebe es, wenn es so schön squishy ist. So schön.
Oh, das ist wirklich niedlich. Das finde ich gut. Das gefällt mir. Also wie ihr seht, es ist sehr viel Kleinkram. Tinne bei. Oh, das sind solche Duftkügelchen. Ich versuche mal, dass ihr das besser sehen könnt. Komm schon. Also es sind kleine Duftkügelchen drin. Und es könnte... Moment. Ja, das ist Erdbeer und Kirschgeruch. Auf die bin ich ja gespannt. Wie sie wohl riechen werden. Und vor allem, wie schnell sie sich auch verbrauchen. Aber das ist eine süße Idee. Also das gefällt mir. Das ist mal was anderes. Das habe ich bisher auch noch in keiner Kawaii Box, wo ich die Reviews gesehen habe, noch nicht. Da war so etwas noch nicht drin. Da bin ich gespannt. So, oh, wie niedlich. Also hier noch ein Anhänger, ja, wenn ich es jetzt sehe. Cute Egg Mini Plüsch. Also es ist ein Eichen. Es soll ein Eichen sein. Ja, wie süß. Also das Gesicht ist niedlich. Ist auch wieder sehr schön plüschig. Und hier mit schöner Kugelkette. Das ist sehr niedlich. So schön flauschig. Das finde ich gut. Und noch hier mit extra Haaren dran. Ja, das finde ich schön. So, dann kommen wir zur nächsten Süßigkeit. Das sind Kabaya Gummies. Also wie diese Weingummis, nur halt in Fischform. Schätze ich mal. Ich schätze es. Ich bin echt gespannt. Also, finde ich sehr schön. Ich sehe gerade, hier ist eine Aufreißkante. Und darunter ist noch so ein, wie von den Zipbeuteln zum Verschließen. Das finde ich sehr schön, weil dann halten sie sich auch und sind schön frisch und alles. Auf die bin ich gespannt, vor allem wonach sie wohl schmecken. Schauen wir mal. So, und das nächste. Oh Gott, wie süß. Das sind die solche, ich weiß gar nicht, wie man sie nennt, aber es sind diese aufgewölbten Stickerchen. Also wie ihr seht, hier sie sind wirklich aufgepufft, sozusagen. Und ja, ganz süß als Essen. Beziehungsweise hier als Tasse und Kelle. Hier noch ein Ei. Oh, das ist sehr niedlich. Das finde ich sehr schön. Keine Ahnung, wofür ich sie benutze. Das muss ich mal sehen. Mit Würfelanleitung. Ah, hier. Das muss ich mal sehen. Wofür ich sie verwende. Aber das ist wirklich süß. Sehr süß. So. Dann haben wir hier eine Cute Animal Greeting Card. Nennt sich das laut Liste. Oh, das ist süß. Ein kleines Hühnchen, das uns sagt, dass es uns liebt.
drin noch mit extra Papier, das man beschriftet, damit man nicht extra auf die Karte schreiben muss. Das finde ich sehr schön. Handmade Card, okay, das finde ich ja cool. Also eine handgemachte Karte. Inklusive Briefumschlag, damit man es auch dann schön verschicken kann. Oder an ein Geschenk kleben kann oder sonstiges. Das ist wirklich süß. Vor allem ist es mal was anderes. Das ist niedlich. So, das Papier setzt sich hier schon wieder um. Eine, ja, wie nennt man es? Es ist ja keine Geldbörse, aber halt eine Alpaka-Tasche. Auf jeden Fall was für Alpaka-Fans. Es ist ja wirklich süß gemacht. Life is simple, it's just not easy. Ah, okay. Das ist wirklich süß. Schauen wir uns das mal an. Auf jeden Fall ist sie schön groß. Das kann man sagen. Auch schön, alles einheitlich. Sieht auch sehr gut verarbeitet aus. Also man kann sehr viel drin verstauen. Das finde ich ja süß. Also ich hätte nicht gedacht, dass sie so groß ist. Das ist niedlich. Auf jeden Fall was für, wie schon gesagt, für Alpaka-Fans. Das ist auch sehr süß mit den Sternen und allem. Das ist niedlich. Sehr schön. Und damit hätten wir es dann, glaube ich. Hier dann noch ein Flyer von der Kawaii Box. Ja, sehr schön. Also wer auf ganz viel Tinne, quietschige Sachen und ja, vor allem auch japanische Süßigkeiten steht, der kann sich das gerne mal angucken. Es gibt nämlich jetzt neben der Kawaii Box auch noch die Japan Candy Box. Da gibt es dann wirklich nur japanische Süßigkeiten. Es ist wirklich süß. Also wer sich informieren möchte, der kann einfach mal danach googeln oder geht auf die Seiten. Genau, und das Ganze ist nämlich vom Blippo. Ich hoffe, ich spreche es richtig aus. Und ja, also wer solche süßen Sachen möchte, der kann sich gerne hier auf der Seite mal umsehen. Dort sind auch die Kawaii Box und die Japan Candy Box verlinkt. Und ja, sehr niedlich. So, dann gucken wir nochmal. Was war das jetzt alles? Die riesige Alpaka-Tasche. Wirklich ideal, passt genau rein. Die fluffigen, habe ich gar nicht gesehen. Jetzt ist ja sogar ein Gesicht drauf. Also ein schlafender Reis mit Currydecke. Die süßen Fluffy-Sticker. Die süße Karte, die sagt, sie liebt uns. Das Hühnchen, das sagt, es liebt uns. Oh, das Armband-Bastel-Set.
das Flauschi Ei, das als Anhänger. Die süße Moomin-Börse. Ein Squishy Toast-Anhänger. Die Duftperlen. Ja, die Mini-Eis-Süßigkeit. Die bin ich schon gespannt. Vor allem, wie sie schmecken wird. Und nicht zu vergessen, die Fisch-Weingummis. Auf die bin ich auch schon gespannt. Ja, ich würde sagen, das war meine erste Box. Ich finde sie schon mal sehr schön. Vor allem sind dieses Mal auch 2 Süßigkeiten drin. Bisher habe ich sie nur gesehen mit einer Süßigkeit. Und ja, für jeden, den das interessiert, kann ich es empfehlen, da sie auch ungefähr $18 kosten, ist es auf alle Fälle frei von Zoll und Einfuhrumsatzsteuer. Und ich hatte eigentlich auch keine Probleme, sie zu bekommen. Also, wenn ihr euch das zulegen möchtet, bitte. Ich habe nichts dagegen. Und das war's dann für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns dann sicherlich bei einem nächsten Video. Bis dann. Tschüss.